Grüß euch miteinander, ich möchte euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 42, ein Lied von den Korachiter. Er lechnet wie ein Hirsch, wo ein Bächli sucht. So erlechnet ist mein Gemüt, es sucht dich, mein Gott. Mein Gemüt hat Durst nach Gott, nach dem lebendigen Gott. Wenn darf ich das Gesicht von Gott wiedersehen? Meine Tränen sind mein Brot am Tag und in der Nacht. Seit mir der ganze Tag zu mir sagt: „Wo ist jetzt dein Gott?“ Daran will ich denken und das Herz geht mir über. Wenn ich feierlich eingezogen bin ins Gotteshaus, mit lautem Lobgesang und Dank in einer festlichen Schar. Warum bist du so aufgelöst, mein Herz? Warum stöhnst in mir in? Wart nur auf Gott. Einisch danke ihm noch für die Hilfe von seiner Nähe, meinem Gott. Mein Herz ist ganz aufgelöst. Drum denke ich an die vom Hermon, vom Berg Mizar aus. Die Urflut ruft der Urflut, wenn deine Wildbäche tosen. Alle deine Wellen brechen zusammen über mir. Am Tag lässt mich der Herr seine Güte zukommen. In der Nacht singe ich für ihn ein Lied. Ein Gebet für einen Gott von meinem Leben. Ich sage zu Gott, meinem Felsen: Warum hast du mich vergessen? Warum muss ich traurig sein, weil der Find mich so plagt? Bis auf die Knochen bin ich verschlagen, wenn meine Gegner mich verlachen. Wenn sie den ganzen Tag mich fragen: „Wo ist jetzt dein Gott?“